bei der Mission Lokal im Pariser Vorort Gennevilles in einem Jugendberatungshaus für junge Arbeitssuchende. Im März 2010 organisierte das Centre Français de Berlin einen zweiwöchigen Austausch in Paris und Berlin zum Thema berufliche Orientierung und Integration. Es haben jeweils 10 Berliner Jugendliche und 10 Pariser Jugendliche bei diesem Austausch teilgenommen. Alors, qu'est-ce que tu viens chercher ici à la mission locale? Je viens pour me faire aider à trouver une formation professionnelle ou un emploi. J'avais envie de voir ce que ça donnait de travailler à l'étranger. Parce que le premier jour, en fait, on a fait des binômes, un Français et un Allemand. Le Français devant s'occuper de son partenaire allemand. Et dès le départ, ça a bien pris. Donc, dès le départ, il y a eu des contacts assez riches. Les jeunes Français n'ont pas été bloqués par la langue. On avait parmi le groupe de 10, 3 jeunes qui parlaient un peu allemand. 6 mois après, puisqu'on a fait l'échange en mars, c'est 7 jeunes en emploi. Donc non, c'est que du positif pour nous. Et je pense que si la première expérience n'avait pas été concluante et intéressante, on n'aurait pas eu envie de faire d'autres projets. Et c'est vraiment parce que ça s'est bien passé avec le Centre français, avec l'OFAGE, qui a financé une bonne partie, que mon directeur, mon président me disent mais il faut y aller, il faut continuer, c'est un plus pour les jeunes et c'est un plus pour la structure et puis pour la population. En fait, à la base, c'était pour que les jeunes puissent s'ouvrir sur l'Europe et essayer de sortir un peu de leur cocon. On a aussi fait la visite du Sénat. On a été dans un resto qui est tenu par un jeune qui fait suivi à la mission locale ici. En fait, on avait fait des groupes de 2 personnes. C'était un Français, un Allemand. Donc on essayait de communiquer par tous les moyens qu'on pouvait. Ensuite, donc là, c'était en Allemagne. Là, ici, c'était dans le métro allemand. Ici, c'était au port. Und nun schalten wir zu unseren Berliner Austauschpartnern und schauen, was sie aus diesem Projekt mitgenommen haben. Wir stehen hier im Jobcenter Friedrichshain-Kreuzberg und zwar vor unseren Plakaten vom Jugendaustausch Paris-Berlin vom März 2010. Wenn man so nach Paris geht, kann man sich alles alleine angucken, aber so haben die einen Ecken gezeigt, die man vielleicht als Tourist so gar nicht sehen würde. Jede Sehenswürdigkeit ist da irgendwie auf engen Raum, also da kann man wirklich vom Arc de Triomphe über den Champs-Élysées laufen bis nach Notre Dame und das ist alles auch ein Fleck in dem Sinne so. Man hat halt auch mitbekommen, dass die Franzosen sehr offen sind und herzlich. Ja, und interessant fand ich dann halt auch die verschiedenen Berufe, die wir kennenlernen konnten. Er hat uns halt gezeigt, wie man Gitarren zusammenbaut, aus welchem Material, also welchem Holz sie geschnitten sind. Lukas hat eine Ausbildung im Logistikbereich angefangen. Wir haben ja ganz viel über Logistik gesprochen am Hafen, ne? Also deswegen hat ihm ja das was gebracht oder deswegen hat ihn das so interessiert. Also ich habe immer Seychelles gesagt, das heißt ja teuer. Das habe ich immer auf dem Markt gesagt. Yeah. Also habe ich mal gesagt, weil es so teuer war in Frankreich. Man sagt ja immer, Franzosen reden ungern Englisch. Das stimmt überhaupt nicht. Weil wir haben uns eigentlich nur auf Englisch fast unterhalten. Wir hatten ja das Motto des Reisetagebuches als ständiger Begleiter. So konnten wir halt für uns auch selber aufschreiben, wie wir was empfunden haben, was wir gemacht haben halt. Ja, so Sätze wie, es lohnt sich für meine Träume und für meine Wünsche zu kämpfen. Ich habe meine Berufsvorstellung nochmal überdacht. Kann man es nochmal nachvollziehen und alles. Also ich fand es auch eine richtig gute Idee. War sehr lustig mit denen. Können gerne wiederkommen. Ja, und wir kommen euch auch gerne besuchen. Ja. Wir wünschen euch viel Glück, allen denen, die noch keine Ausbildung haben.